Hast du dir nicht immer gewünscht, einen Staubsauger zu besitzen? Ja. Hast du dir nicht auch immer gewünscht, einen Staubsauger zu besitzen? Und haben Sie sich nicht immer gewünscht, Kinder zu haben, die einmal sich wünschen, einen Staubsauger zu besitzen? Natürlich. Ja. Hallo, Herr Haufenblas. Hallo Krause. Hallo. So, Sie verkaufen also. Was verkaufen Sie? Staubsauger. Wenn ich jetzt da mit assistiere beim Verkaufen, was muss ich denn wissen? Wir nehmen uns zurück. Ja? Was wir nicht machen, Atmosphäre schaffen, wenn man reinkommt. Haben Sie ein schönes Haus oder haben Sie schöne Kinder, obwohl die Kinder hässlich Soll ich sind? nicht sagen? Nee. Haus und Glas. Krause. Sehr schönes Haus. So schön ist das Haus gar nicht, wollte ich sagen. Es ist okay. Hallo! Sehr schöne Kinder. Nette Kinder. Nette Kinder, Ja, genau. Ich habe ihm nämlich vorher gesagt, nicht sagen. Ist okay. Nee, so schön sind die gar nicht. Also doch, sie sind schon für kleine Menschen sind sie schon gar nicht so. Was ist das? Hausstaub. Seht ihr das? Und wir verlieren, sowohl ich als mein Kollege, als auch ihr beiden, jeden Tag bis zu 2 Gramm Haut. Davon ernährt sich ein Mitbewohner, ein kleines Spinnentierchen, die Milbe. Aber euch ist schon klar, dass ihr also im Jahr mindestens so ungefähr einen Zentner tote, verwesende Haut hier in eurem Haus habt. Die von einem spinnenartigen Tier gefressen wird. Und dieses spinnenartige Tier ist überall. Ja, Sarah, ihr dürft ruhig lachen. Ja. Ja. Ich muss das nachher mit ihm besprechen, wie man sich verhält, wenn man neuer Mitarbeiter ist. Ist es Haut? Oh mein Gott! Dieser Staubsauger, tu ihn weg! Sehen Sie das? Sehen Sie Ich das? bekomme Angst! Haut! Haustiere haben Sie keine? Nein. Leider. Was hättest du denn gern für ein Haustier? Ein Hund oder eine Katze? Ah, wenn ihr 2 Staubsauger kauft, dann besorgen wir euch noch einen Hund und eine Katze. Nicht die Kinder bestechen, bitte. Ich habe nichts von dem lebenden Hund gesagt. Und was möchtest du? Ein Hund. Wie wär's mit dem Pony? Komm, ein Pony, du willst ein Pony? Wir kreuzen einen Hund und einen Pony und schauen mal, was rauskommt. Also, ich muss mit euch mitlachen. Das ist unglaublich, gell? Vielen Dank. Ja. Ja. Wann würden Sie von der Hygiene am liebsten diese Tüte wechseln? Ja, dann muss man es ja jedes Mal machen. Genau, und warum machen Sie das nicht? Da waren die Kölner zu Schwaben. Genau. So, wann Weil saugt... Schwaben sind nämlich sehr geizig. Nur noch mal um den Gag. So sieht das Ganze aus. Jetzt dürft ihr gleich mal eine Probefahrt machen, aber langsam, hier ist nämlich 30-Zone. Stimmt gar nicht. Gag. So, während Ihre Frau saugt, kommt hinten frische Luft raus. So, und jetzt frage ich Sie. Morgen machen Sie den Schrank auf, Frau Thelen. Links steht Ihr Alter, also Sauger. Entschuldigung, das ist vielleicht bei der Arbeit. Das weißt du doch nicht. Sauger meine ich doch. Ach so, okay. So, mit welchem würden Sie nach dem, was Sie jetzt in der kurzen Zeit gesehen haben, lieber sauber machen? Ja, mit dem Neuen natürlich. Super, Frau Thelen. Frau Thelen, danke. Sehr gut. Erzähl. Sehr gut. Jetzt zeige ich Ihnen noch, Herr Kraus, setzen Sie sich hin. Jetzt zeige ich Ihnen noch, Sehr gut. Das geht. erzählen, wäre es Ihnen auch lieber, Ihre Frau würde, wenn sie hier sauber macht, lieber mit dem neuen Produkt sauber macht? Ja. Ja. Ich sage Ihnen was, mir wäre es auch lieber, wenn Frau Thelen mit dem neuen Produkt sauber machen würde. Warum? Weil das alte Produkt ist schädlich und besteht zu 90% aus alter, verwesender Haut. So, was haben Sie vom Preis im Kopf von Anfang an, was ich Ihnen gesagt habe? 1995. Sehr gut aufgepasst. Wie ein Messepreis ist das, okay? Für uns ist es weniger Aufwand. Sonst, wenn Sie heute sagen, ich muss drüber schlafen, muss ich ihn einpacken, in den Kofferraum, zu Hause auspacken, reinigen, desinfizieren. Ich meine, das muss er dann machen. Das würde ich ja machen. Ja, so. Aber Und ich habe echt Besseres zu tun, ganz Ja. ehrlich. ja, Wirklich, ich so, hab da voll keinen deshalb Bock Tag drauf. der Vorführung, Müllkartonage nehmen wir alles Sauber mit. machen. Okay? So Scheiße ausleeren, da hab ich keinen Bock. Frage, war das für Sie heute angenehm oder unangenehm? Also für mich wäre es echt unangenehm. Also die Ja, sauber machen. nein, wie es bisher war. Ja, bisher war super. Ja, das Produkt ist schon ganz interessant. Die Frage ist, ist da noch was drin? Ich würde Ihnen jeweils ein Päckchen Ölegemisch dazugeben. Sie haben den Lufterfrischer bekommen. Sie kriegen
Entschuldigung, dieses Mikrofasertuch noch für die spezielle Reinigung des Produktes. Ist aber gut jetzt. Okay, dann machen wir es, oder? Frau Thelen, da gratuliere ich Ihnen. Dankeschön. Wir haben einen neuen Staubsauger! Juhu! Ganz kurz, wegen Abendessen. Ist okay, Herr Krause, wenn wir dann gehen, wenn Sie alleine Abendessen. das ist okay, Höchstens Sie ja. bestehen darauf, dann. Ich habe den ganzen Tag nichts entschuldigen Sie. gegessen heute. Wir Ja. sind schon den ganzen Tag unterwegs. Lange Ja. Tag. So, wiedersehen, tschüss. Staubsauger, frische Staubsauger. Kling, kling.